habe ich noch was Schönes dabei. Das ist passiert, ich habe zwei so super ernste Texte gemacht, für den ganz am Anfang, so mit immer tot und dann kam jemand auf mich zu nach dem Slam und hat mir voll ein schönes Kompliment gemacht und hat gesagt, boah, deine Texte, ey, man möchte sich immer umbringen danach. Und dann habe ich mich inspiriert gefühlt, mal was Schönes zu schreiben. Und das habe ich gemacht. Es ist ein Mutmachgedicht geworden. Ich habe es Englisch genannt, damit es cooler ist. Das heißt jetzt Pick-me-up-Poem. Cool, Pick-me-up-Poem. Und wie gesagt, ein Mutmachgedicht. Ich widme es allen, die es nötig haben. Und ganz besonders natürlich den jetzt im Finale stehenden Poetinnen und Poeten. Schau dich an. Nein. Ich sag, schau dich an. Du bist hier. Sieh nur, was aus dir geworden ist. Schau dich an, sage ich, denn das alles, das gehört dir. Der ganze Moment und alles, was in ihm verborgen ist. Ich sag, schau dich an, deine Knie waren aufgeschlagen und jetzt, du bist hier. Und wenn man nicht so genau hinschaut, dann sieht man noch nicht mal die Namen. Und ja, du lagst am Boden. Ja, man hat dir ein Bein gestellt, mehr als eins. Man hat dich bespuckt, beschimpft, belogen. Ja, du hast nächtelang geweint. Ja, du bist gefallen. Und ja, als du lagst, da trat man auch auf dich drauf. Aber hey, schau dich an, du standest auch wieder auf. Und jetzt bist du hier. Ich sage, sei stolz auf dich. Du hast Großes erreicht. Ich sage, erinnere dich, es war nicht immer leicht. Ich sage, mein Gott, wie schön du bist. Du strahlst von innen raus. Ich sag, mein Kind, sei dir gewiss, dass du dein Lächeln heute noch brauchst. Ich sag ja gar nicht, dass es leichter wird ab jetzt. Das Leben ist manchmal nicht gut zu dir. Und du hast dir verdammt hohe Ziele gesetzt, aber immerhin sage ich, du bist hier. Wenn du mich früher gefragt hast, ist das normal? Dann habe ich gesagt, na hoffentlich. Ich wusste, es ist nicht leicht, wenn man von innen raus strahlt, aber die Türen, die du jetzt einrennst, die standen immer schon offen für dich. Ich sag, schau dich an, deine Knie waren aufgeschlagen und jetzt, du wirst geliebt. Und es gibt Menschen, die würden dich auf Händen tragen. Und ja, du hast gedacht, dein Licht sei ein Schatten. Ja, sie haben gesagt, du bist nicht ganz dicht. Ja, du hast was, was andere nicht hatten. Ja, sage ich, und genau das ist dein Licht. Ich sag, schau dich doch an, was du alles hast. Und denk nicht immer nur daran, was du verpasst. Ich sag, du lebst dein Leben und das machst du gut. Ich sag, du kannst so viel geben, verlier nicht den Mut. Ich sag, du stichst heraus, schreist in die Nacht, du hast so viel vollbracht. Ich sag, schrei das raus. Und ich verstehe schon, das hier, das fühlt sich nicht an wie das Ziel. Und ich glaube auch nicht, dass es das ist. Aber von allem, was geht, ist das hier schon viel und ich will, dass du stolz auf dich bist. Ich will, dass du weißt, läuft bei dir. Und dass du überreißt, mein Gott, du bist hier. Ich sage, schau dich an. Deine Knie waren aufgeschlagen. Und jetzt? Du bist dran, du musst niemanden mehr um Erlaubnis fragen. Ich sage, du gehst da jetzt raus. Und wenn du einkaufen gehst, dann kauf Popcorn ein, denn deine Zukunft sieht spannender als jeder Kinofilm aus und ich habe gehört, die Hauptperson soll ganz heiß sein. Ich sage, geh zur U-Bahn oder einkaufen, aber geh, als würde die Welt ein Catwalk sein. Denn um aufrecht und mit Stolz zu laufen, musst du nicht groß und skinny sein. Ich sage, ich weiß, es fällt dir schwer, daran zu glauben. Ich weiß, du hast Zweifel an dir. Aber sage ich, lass dir den Moment nicht rauben. Du hast es geschafft, sage ich. Du bist hier. Ich frage dich, ist jemals jemand angestoßen, nur weil er ganz genauso wie alle anderen war? Und frage ich dich, was macht sie aus, die ganz Großen? Ja, richtig, sage ich, sie sind nicht normal. Ich sage, das, was dich besonders macht, dein Funken, dein Licht hat dich bis hierher gebracht, deshalb schäm dich doch nicht. Schau auf deine Knie. Du hast sie dir aufgeschlagen und, frage ich, bluten sie? Nein, und man sieht nicht mal mehr die Narben. Schau dich an. Schau, die Ängste, Depressionen und Verletzungen hast du überwunden. Wenn auch nur für jetzt und den Moment, aber immerhin den, den hast du gefunden. Schau dich an. Nein, ich sag, schau dich an. Du bist hier. Wow.